Die 3M Perfect It Hochglanz-Maschinenpolitur entfernt zuverlässig feine Schleier und Wirbelspuren im Fahrzeuglack. Besonders in Kombination mit passenden Polierschaum-Pads erreicht die Politur ein sehr klares und gleichmäßiges Hochglanzbild. Die Formulierung ist silikonfrei und wachsfrei, wodurch sie sich sehr gut für professionelle Lackierarbeiten eignet. In der Anwendung zeigt sich die Politur angenehm lang offen, lässt sich sauber ausfahren und ohne großen Aufwand abwischen. Auch auf empfindlicherem Klarlack arbeitet sie kontrolliert und hinterlässt ein überzeugend brillantes Finish ohne störende Hologramme. Die 1-Liter-Flasche bietet eine praxisgerechte Menge für den regelmäßigen Einsatz in der Werkstatt oder bei anspruchsvollen Aufbereitungen.